Okay, so start. Fangen wir mit euren Hausaufgaben. Zwei. Eins muna, ma'am. Okay. Dito tayo, nein, Nummer 2. Nummer zwei. Wo möchtest du studieren? Hmm? Ano ba? In Berlin? In Berlin. In Berlin oder In die Schule. In die Schule? no. Weil here, die is Okay po. accusative yan. So, wala. Nur in Berlin. Okay, next, Nummer 3. Berlin. Nummer 2. Wo ist das Bad? Mhm. Buchstabe D. Buchstabe D, richtig. Neben der Haustür. Genau. Next. Nummer 4. Wohin bringst du die Kinder? Mhm. In der Schule. In die Schule. In die Schule. Was noch? Es gibt noch 3. May 3 pa. Ah, in Berlin? Das ist in. So, das heißt wo. This is the question with wo. Ansmir? Ansmir. Ja. Was noch? And then Amir. Am is a dative. That is, So, dapat, ano yan? Tatlo, ma'am? Hindi disco? in die Disco. Ja, kann man auch. In die Disco. Noch Talaga? Bakit? Tignan niyo yung article. Ano, that is, In ay, die USA. active In siya. die USA, genau. Okay. Next. 5. Nummer 5. Wohin fahrt ihr im Sommer? Wohin? In die USA. In die USA. Ja, was noch? In die Schule. Summa. So, Ay, Summa, das heißt, das ist Urlaub. Oder Ferien. Is kanya. Holiday. Ansmir. Okay po. In Ano ba yun? die Disco. No, nein. Also, wenn wir Sommer sagen, das bedeutet, das ist Sommer. Urlaub, Holiday, So, Ansmir. Ansmir, genau. Ay, Ansmir. Siya yung Mhm. accusative. Okay, next. Ano nabas? Wo kann man gut Fisch essen? Am Meer. Ang sagot. Richtig. Meron pa ba iba? Nein, nichts mehr. Okay. Nummer 7. Wohin fliegt ihr nächstes Jahr? Buchstabe F. Ansmir. Okay, richtig. Was noch?
In Pwede ba Gustabi in Delhi. Das is dative. Dative na yan. In. India. Yeah. So yung be, Be, genau. Ah, ay yung accusative. Mhm. in the US. So, in accusative, pag may masculine, if it's masculine, then, feminine di, das, di, ibig sabihin, accusative yun. So, mit der Frage, wohin? Ganun. Kapag po may di, Oo, der, di, das. Ay, den, di, das. then di, das. Accusative. Okay. Okay, next. Numbers Y, wohin. Wohin, richtig. Next. Nummer 3. Ich gehe ins Kino. Kommst du mit? Wohin? Ich gehe ins Kino, kommst du mit? Wohin? Mhm. Number 4, wo Wo, richtig. steht in English. Wala akong sinulat. Nummer 5. In die Küche. Ich hole neuen Kaffee. Wohin? Wohin, richtig. Number 6, in der Küche. Wo? Wo. Mhm. 7. Nummer 7. Die Kinder spielen auf dem Spielplatz. Wo? Wo. Nummer 8. Yan. Wohin? Wohin, richtig. Saan dadaling trash yan? Genau. Din. Okay. Good. Next. Here. Okay. So, ergänzen Sie die Artikel im Dativ oder Akkusativ? Eins. Mhm. Sige na, Kyla. Ikaw. Was machen wir im Urlaub? Sollen wir ans Meer fahren? Mhm. So, ans Meer fahren. Mhm. Nein, am Meer waren wir doch schon letztes Jahr. Dieses Jahr möchte ich lieber in die Berge. In die Berge. Mhm. Ich möchte auf einen hohen Berg steigen. Mhm. Warst du schon in den Alpen? In die Alpen. In die. Plural yun no, ma'am? Apo. Okay po. Warst du schon in die Alpen? Nein, noch nicht. Ich würde gerne in die Alpen fahren. Parte. Here of warst du schon in den? Ano yung answer mo dyan? In den. Kasi, ay, Well, hindi. schon Vergangenheit. Have you been already in the Alps? So, pag nangyari na siya, in wo. So, tama yung answer mo kanina. Den ba yung answer mo kanina? Then siya, then. Genau, plural ba? And then here, Nein, noch nicht. Ich würde gerne in die Alpen fahren. in the Alpen. Richtig, genau. Okay, Die next. Alpen. Yan yung die. Numbers Y, heute Abend gehe ich ins Kino. Mhm. Kommst du mit? Nein, ich war gestern schon im Kino. Mhm. Ich möchte lieber in ein Konzert gehen.
Okay, good. Good. Okay. Ist das schon klar? Accusative on dative Wechsel preposition? Ja, alles klar. Okay, gut. So, gehen wir zurück auf unser Buch, auf der Seite. Ja, genau. So. Warte. Yung ba ito? Sorry. Wait lang, tingnan ko siya kung hindi naman siya ibong. Okay. Okay, so machen wir hören Sie, wo schläft die Katze? Kreuzen Sie das richtige Bild in 4b. Okay. Das ist Sunset. Aufgabe 4c. Minka! Minka! Dana, schau mal. Liegt sie da in dem Karton und schläft? In welchem Karton? In dem hier? Nein, in dem Karton vor dem Spiegel. Das ist doch nicht die Katze, das ist ein Kissen. Vielleicht sitzt sie neben dem Sessel. Nein, auch nicht. Oder liegt sie da am Fenster? Nein, das sind nur Bücher. Vielleicht schläft sie hier auf dem Stuhl unter dem Tisch. Nein. Ich hab's. Minka liegt bestimmt hinter dem Schrank. Ich glaube, ich habe sie gefunden. Hier schläft sie zwischen den Kartons. Ach nein, das ist nur... Was ist das eigentlich? Eleni und ihre Möbel. Was hast du gesagt? Ach, nichts. Wo ist eigentlich Fabian? Hier bin ich. Kommt und schaut mal, wen ich gefunden habe. In deinem Zimmer? Wo ist sie denn? Schaut mal, wer da schläft. Minka auf dem Regal, direkt über der Heizung. Hier ist es schön warm. Fabian, ich glaube, du hast eine neue Freundin. Okay, so wo schläft die Katze oder Minka? Ang intindi ko, ma'am, 7. 7. Kwarto. Und du, Kayla? Pero parang ano rin yung 5. Oder No, no kay Matt? Ang mga narinig ko po yung mga wala sila doon. dun sa wala mo yung pinakinggan. Dun sa nandoon. No kay Mal. Hindi niya siya. Parang nasa kwarto, pero nakita niya dun sa loob ng siya. Agwi, sinisika. Okay, no kay Mal ha. No kay Mal. Sige, ma'am. Aufgabe 4c. Minka! Minka! Dana, schau mal. Liegt sie da in dem Karton und schläft? In welchem Karton? In dem hier? Nein, in dem Karton vor dem Spiegel. Das ist doch nicht die Katze, das ist ein Kissen. Vielleicht sitzt sie neben dem Sessel. Nein, auch nicht. Oder liegt sie da am Fenster? Nein, das sind nur Bücher.
Vielleicht schläft sie hier auf dem Stuhl unter dem Tisch. Nein. Ich hab's. Minka liegt bestimmt hinter dem Schrank. Ich glaube, ich habe sie gefunden. Hier schläft sie zwischen den Kartons. Ach nein, das ist nur... Was ist das eigentlich? Eleni und ihre Möbel. Was hast du gesagt? Ach, nichts. Wo ist eigentlich Fabian? Hier bin ich. Kommt und schaut mal, wen ich gefunden habe. In deinem Zimmer? Wo ist sie denn? Schaut mal, wer da schläft. Minka auf dem Regal, direkt über der Heizung. Hier ist es schön warm. Fabian, ich glaube, du hast eine neue Freundin. Parang nasaan? Left. Tulog daw po eh. Oh ja. Nasa, Und? sa 8? In der Heiß, über der Heiß. Genau, richtig. Kasi warm. Okay po. Kasi warm. Mhm. Hindi ko po narinig yung Haizong pero sabi warm tsaka tulog. Sabi niya, here im Regal, Oh. über der Heizung. Okay po. Okay, good. Okay, hören Sie die Sätze, ergänzen Sie die Präpositionen. Aufgabe 4d. 1, Die Katze liegt im Karton. 2, Die Katze steht vor dem Spiegel. 3, Die Katze sitzt auf dem Sessel. 4, Oder liegt sie da unter dem Fenster? 5, Vielleicht schläft sie hier auf dem Stuhl neben dem Tisch. 6, Minka liegt bestimmt im Schrank. 7, Hier schläft sie zwischen den Kartons. 8, Alles falsch. Sie liegt auf dem Regal über der Heizung. Okay. So, Nummer 2. Die Katze steht Zoom. ha, Vor dem Spiegel. vor dem Spiegel. Okay, Nummer 3. Die Katze sitzt auf. Auf. Mhm. Nummer 4. Ayan, hindi ko nakuha. In, Anong nakuha mo? in, Anong nakuha mo? Ano? in po ata. In. Unta. Unta. Hindi siya pwede maging in o Ah, in. po. Kasi fenster. In them. Unta. Okay. Next. Vielleicht schafft sie hier an dem Stuhl neben dem Tisch. Stuhl. Okay, so if it's Stuhl, Auf. auf. Auf dem Stuhl neben dem Tisch. Next. Neben, genau. Neben dem Tisch. Okay, next. Minka lives in them. In ata yun. Im Schrank. Im Mhm. Schrank. Next. 7. Hier schlafe sie schwitzen. Zwischen. Zwischen den Kartons. Next. Alles falsch. Sie liegt auf dem Regal. Mhm. Über der Heizung. Richtig. Genau. Okay, gut.
Then, so, wo steht, liegt, hängt, sitzt. Okay, so, hier, das Buch liegt auf dem Tisch. Das Handy, wo liegt das Handy? Cellphone. Das Buch liegt auf dem Tisch. Das Handy unter Handy unter dem Tisch. dem Tisch. Dem Tisch, Handy liegt Zwischen. unter And dem Tisch. Okay, good. Okay, next, B. Look. Wo liegt der Hund? der Hund Den Hund. Der Hund an. Der Hund liegt Pero yung vor, pwede. vor lap vor For den dem laptop computer or a laptop. computer leave for them computer. Next, C. The plan say auf, hindi. The plan say auf Welches Verb? Is it Sit. stehen, liegen, hängen, sitzen? sitzen. Ha? Pwede rin. stehen, Stehen. stehen, Da steht. Stehen. Steht. Steht. stehen, Steht auf dem dem Stuhl. Genau. Okay, Nummer. Ay, di pala yan. D. Buchstabe D. Ano nga yung ano? yung Ballpen. po, them na siya, dative na, Yes. or accusative na object. Alin yung? Yung stool po, Oo. Kasi der stool, di ba? So, gumamit ka na ng preposition na dative kasi wala tayong movement. Dative na siya, kaya naging Di dem. ba ma'am, yung lahat na yan, yung step, lead, hang, sits, yan ay dative verb. Genau, kasi nandoon lang. Lahat dative. Pero mayroon din, mamaya, pag sa, ano na. O, yung counterpart niya naman na accusative, meron din, di ba? Yung Yes po. liegen, basta, liegen, sitzen. Pagaling ba, Oh. ich hänge die Pflanze, ganun. Oo. Pag may movement. Ito muna tayo kay dative para mas makaano tayo. So, na letter Gustave D. Ano nga yung ballpen? Kuli. Der Kuli oder Kugelschreiber. Der Kugelschreiber. Yeah. Der Kuli. Wala nakilala si Kuli. Kugelschreiber. again, Liegt neben dem notebook. Tapos ano na. Neben dem heft. Okay. Heft. Okay, next. E. Der And- Hose, Ayan, hängt yan. Die Hose die Hose Hängt. hängt Am dem Wand. Sa wall. an O ano ba yan? Pintuan. so an Den Tour. ha?
Nein, falsch, nicht den. Nein. Zur, was ist Artikel von zur? Diba, die zur. Die Tür. So jetzt im Dativ ist an Alin nga ma'am? Ulit nga. Artikel von zur ist Die. oder feminin. Und Di, das ist Ein die Tür. an der then, Tür. okay. Der Tour. Der Tür. Kasi feminine siya. Genau. Tapos dati. Und dann Dativ ohne Bewegung, without movement. Nakakalito pa rin talaga itong ano na to. Kailangan talaga nito. No. Many more practice. Okay. Sige. Okay, next tayo. Okay, wag yan. Gehen wir auf Übungsbuch. So. Okay, hier. Schreiben Sie die Wörter richtig. Notieren Sie auch den Artikel. Okay. Madali lang yan. Medyo madali-dali. Zwei das Kissen. Mhm. So, das Kissen. 3. Das Sofa. Das Sofa. 4. Der Tisch. Der Tisch. 5. Die Wand. Die Wand. 6. Der Schrank. Der Schrank. 7. Ano yan? Sa chair. Chair. Armchair. So, der There. Cecil. Cecil. How do you pronounce it, ma'am? Cecil? Cecil. Di ba L-E, ano? S-E-S-S-L-E? Cecil. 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 With E-L. Genau. E-L. Mali ako. Ano po yan, Cecil? Armchair. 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 Nummer 7. Up is die Heizung. Yung heater. Heizung. Mhm. Heizung. Regal. Der Regal. Das. Das Das Regal. Regal. And then, der Balkon. Der Balkon. Genau. Okay. Ito na naman tayo. So, wo is. Nächste. Wo ist, schreiben Sie die Präpositionen. Okay, so auf, Yung bata. Nasa Auf. babaw. Unter. Alin ba mamang yung libro o yung pilo? ich glaube, das Buch. Wo ist May das Buch? kulay po ata. Unter. Unter, genau. Unter. Okay. Vor. Por. Ayan, nasa harap. Mhm. Por. Wir, Aba. Ay, hindi. Uber. über. Uber. Tama. Uber. Uber bilang 5, ano. an. Ano yan, nakadikit. Yan. Se- Ngayon. In. Im. So, im Inside. Regal, for example. Im Regal. 7. Hinter. Hinter. Mhm. 8. Neben. 7. Iben.
And then, neun Swish. is wish. Wish. So, yung mga may kulay dyan ha, yung hinahanap natin preposition nila. Okay? Okay, next step. Okay, since the builder in February against den article im dative. And nicely lovely. Okay. Nummer 2 Kayla, du kannst anfangen. And Nummer 2. Das Buch liegt unter, Mhm. unter Ay, yun ma'am, meron na unter. lutan ba ako? das, Unta, Pag, wait lang. pag ano, Article di pala. yan, di magiging Dative. Di ba yung Dem. kisen is ano? Kisen is Das Kissen. hindi, Dem. female. Dem Kissen. Das siya. Di magiging Dem Kissen. Unta den Kissen. din. Ano ba? Nandito na naman. Gender ni Kissen is das. So, nasa preposition tayo ng dative with vo. That's why naging dem na yung article natin. Next, dry. Der Tisch steht vor sofa is das. Pareho rin. Dem sofa. Genau. Okay, next, fear. Die Lampe hängt über dem, Mhm. dem Tisch. Next. Tisch. Tapos der Schrank stellt an dem An one. der Wand. Der Ay, der one. Oo. Kasi female siya. Der one. Die Bücher stehen in dem Schrank. Dem Schrank. Dem siya. Fenster is dem. Iplanse hinter dem. Kasi dem. Mhm. Next. Der Sessel steht neben dem. Siya. Heizung. Ay, ma'am, di ba ang Haisung is ano? Feminine si Heizung. Ay, babae po yan. Der po pala, der. Neben der Heizung. Mhm. Next. Der Fernseher hangs zwischen Regalen, that's plural. So, den. Den. Mhm. Okay. Okay, next. Okay. So, hängen, liegen, stehen, sitzen. Okay. So, Nummer 2, Kayla. On. Conjugate. Auf dem Teppich English. liegen. Teppich? Mhm, typisch. Carpet. Opo. Sitzen. Is it hängen, liegen, stehen oder sitzen? Wait, ma'am, may tanong muna. Yes. Pag sinabi mong ligen is naka Higa. lie down. Apo. Lie down, right? Yes po. Lihen is Stand. and okay. Sitzen is upo. Mhm. Okay. So, auf dem Teppich Stehen steht oder Sorry. steht ein Tisch. ein Tisch. Next.
steak and fish. Over them fish on top of the table. Mhm. Ligged Lampe. lang. Hindi pwedeng ipahiga yung lampe. Yung ano yun? Di hanged. Hanged. Head. Nakahang siya. Hanged. Mhm. Ay nilampe. May sofa. May sofa. Sofa. Sitzen. Oh, sofa? Huh? Nakaupo sa Sit. sofa o na nakatayo? State. Hinton. Sitz. Okay. Mhm. State. Okay, in der Tisch. Auf dem Sofa. Auf meine Katzenmäulchen Hmm. liegt. Liegt. Mhm. What's that? Meine Bilder hängt Meine Bilder. unter dem Sofa an der Wand. Mhm. Es sieht sehr schön aus. Und meine Bücher haben auch alle Platz. Sie, ano na nangyari? Sie stellt Bücher. ay, Bücher, plural. Sitsin naman, yun yung sitsin yan. Sitsin ba yan, ma'am? Nein. Sits, Stehen. stihen, ay, Stehen. stihen. Kasi SC yun eh. Stihen. Und dann Bücher ist plural. Okay. Bookshelf. Books, genau. Okay, good. Next step. Vielleicht muss man besuchen. Maybe you could visit me. Okay, wo ist was bei Ihnen? Schreiben Sie Sätze. Achten Sie auf die Artikel. Okay, so könnt ihr 3 Sätze schreiben? Okay. Mein Handy liegt under den Sofa. Mein, Schreiben muna. Schreiben niyo muna yung 3 Sätze. tatlo lang, ma'am. Oh, Yes, sige. ma'am. Mein.
Petition. Ich bin Petition. Okay. Okay. Okay, du kannst anfangen, Frau Jem. Mein Kalender hängt an der Wand. Mhm. Meine Tasche liegt auf dem Sofa. Mhm. Richtig. And then mein Kursbuch liegt zwischen dem Tisch und dem Bett. Zwischen dem Tisch und Dem Bett. Ay, pwede ba yun, ma'am? O am bed? Hindi. no, zwischen In dem between the table and the bed. Yung book between. So, zwischen dem Tisch und und dem Bett. und dem Bett. Okay, good. Okay, next, Kayla, du bist dran. Meine Tasche hängt am Bett. Meine Tasche, Hängt hindi siya am bed. Nicht am bed. ay Paghang. nakasabit. Auf. Pag bed ang ginamit mo, Pagbed. iba, above. Either, ano di ba ma'am? Paghang either over or sa wall. Ay, neben na lang po. Neben. Neben. Der Bett. Neben dem bed. Dem Bett. Mhm. Neben dem Bett. Okay, Nummer 2. Mein Kursbuch liegt im Schreibtisch. Auf. Nicht im. Mein Kursbuch liegt auf dem Tisch. Auf dem Tisch. Auf dem Schreibtisch. Mhm. Auf dem. Mein Fahrrad steht in der Garage. Ay, in der Garage. Der. Garage. Mhm. In der Garage. In der Garage. Okay, good. And then- Okay, next. Okay, gehen wir zurück auf der Seite 18. Masakit na tayo. Okay, so wohin mit dem Möbeln. Okay. So lesen Sie die Frage und schreiben Sie die Verben. Schreiben Sie die Verben zu den Bildern. Okay, so we have here stellen. Stellen bedeutet to place. Please. To place, to put, ganon. Ich stelle, for example, I place or I put, ganon. Und dann legen is same as is gleich. It's to place, to put, to sit din. Pareho lang siya ng spelling. Genau. Setzen. Ay, hindi. Sige. Setzen is the same.
Pare-pareho lang sila. Ang ano, to put, to place, to put. Ipaupo ata. Para ipaupo. Oo, Parang ginaw. Ito naman ipahiga, legen. Legen to place pero pahiga. Yung Ipa- isa pahiga, yung pa isa paupo. oh, At yung isa patayo. patayo. Isa pahang. Okay. So Beispiel Tapos, here, an die Wand. Okay. So wohin stellen wir den Schrank? ah, Oh my God. So den Schrank. So here. So wo. Dito sa may Wand. So an Wand. divan. So, iaan mo siya. Isasandal mo siya sa pader. Genau. Okay. An divan. Okay. Number 5. Wohin legen wir den Tisch? Teppich. Auf den Boden. Auf den Boden. Genau. Legen. Wohin hingen wir die Lampe? Hang. Ayan. Hanging. An die Decke. An der Decke. Und dann, wohin setzen wir den Hund? Auf das Bett. Auf das Bett. Okay? So, naging das na siya dito kasi may movement. Naging di, das na siya kasi may movement tayo. Kaya naging accusative na tayo. So, nasa accusative na tayo ng wohin. Hindi, den, at saka das. Genau. Yung Ito di, po- ma'am, Di di is is in male. feminine. Ay, feminine. Feminine. Yung den is male at yung das, Neuter. neuter. Genau. Ito po yung mga ang tawag dito? Counterpart. Counterpart po ng stehen, liegen, hängen, Yan. sitzen. Tsaka meron pa, di ba, ma'am? Yung isa yung, meron ka, git. Ang git. May git. Yung parang gihen. Pag Movement. may movement, oo. Pag may movement. Ich gehe ins Kino, for example. Oder gestern, ich war im Kino. So, pag halimbawa, galing na kayo doon. So, ich war im Kino. Pag pupunta ka pa lang, may movement. Ich gehe ins Kino. Ganun. Basta pag yung verb nyo is may movement. So, for example, dito sa ating grammatic book. Saan na ba yun? Okay. Dito. So, Beispiel hier. Wo oder wohin ordnen Sie die Verben? So, we have wohin. Okay. Sein. Is it wohin oder wo? Wo. Wo. Okay. Ay, wala. Then, wo oder wohin? Ayan, ano yan? Vo din yan. Wo. Dative din yan. Stehen. Oh, ayan na may counter. In. Ay, hindi. Dative din yan. Stehen is Vo din yan. bringen. Ayan Wohin. din. Vohin yan. Fahren. Vohin din. Wohin. Mhm. Essen. Wo. Wo. Vo. Steigen. Steigen. Parang vohin yan. Lalabas ka, papasok. Ganun. Now. Spielen. Mamali. Vohin yung nilagay. Ano ba yan? Ay, nako. Steigen. Okay. Spielen. Spielen. Parang Wo. o lang siya. Mhm. Okay. Fliegen. Wohin. Vohin yan. Ay. So, yan yung mga verb natin na may movement and walang movement. To one place to another, ha? Hmm. Okay. Good. Okay, next. Balik tayo dun sa book.
Okay. Okay. So hier. Wohin kommen die Sachen? Ergänzen Sie das Verb. Hören Sie zur Kontrolle. Okay. So, listening na lang natin. Ay, first by instance. Aufgabe 5b. 1, Wohin stellen wir den Sessel? Am besten in die Küche. Die Küche ist zu klein. Dann müssen wir ihn in Elenies Zimmer neben den Tisch stellen. 2, Ist der Teppich nicht schön? Ja, wunderschön. Aber wohin legen wir ihn? Am besten vor das Bett. Ja, tolle Idee. 3, Das ist ja ein tolles Bild. Finde ich auch. Wohin hängen wir es? Vielleicht hier an die Wand? Ja, gut. Eleni, wir hängen das Bild in die Küche, an die Wand. Einverstanden? 4, Was ist das denn? Ein Hund? Nein, ein Hase. Mein Plüschtier. Darf ich vorstellen? Hasi. Und wohin setzen wir ihn? Der kommt in mein Zimmer auf den Stuhl. Minka mag ihn sehr. Okay, so. Wohin kommen die Sachen? Nummer 1. Ist es stellen, legen Stellen. oder sitzen? Wir Wir stellen. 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 Nummer 2. Legen. Legen. Liegen. Liegen. Nummer 3. Hängt. Hängen. Hängen. Hangen. Hängen. Nummer 4. Sitzen. Setzen. Setzen. Genau. Genau. Gut. Wir setzen. Okay, so jetzt schreiben Sie Sätze. Nochmal, achten Sie auf die Artikel. So, mit Akkusativ. Wohin? 3 Sätze ulit. Schweinen. 3. Okay. Oder ihr könnt auch 4 stellen, hängen, legen, setzen, benutzen. Pwede nyo gamitin yung 4 na yan.
Turkish, ma'am. Okay, so Frau Jem. Ich stelle die Spiegel auf das Boden. Tama ba yun? Nakoy mo? Ich schreibe das, warte. So, ich stelle Die die, Spiegel warum? Stelle. nakatayo. Nakatayo ba yun? Yung mirror na napatayo. Yung, pwede ba yun? Patayo yung mirror. Parang ba? Oh, pag Yung spiegel body- kasi sa kanila, hindi nakatayo eh. Nagkakita yan. O sige. Ich hange die Spiegel. Ich hänge. Hänge die Spiegel Hmm? in das O warum in? hindi. Hindi siya, hindi. Hindi. Uber? Ah, Pwede ba yung Uber? sa van, di ba? Van. I hang the mirror. And the ano? An, Under van. Andy. Andy van. Oh, Andy van. Ano ba itong pinagsusulat ko dito? Sige lang. Kay problem. Okay, next. Ako ulit, ma'am. May ilan